Wenn die ganze Köln-Arena sich Jeck und Rade doll tanzt, dann kann das nur einen Grund haben. Dann haben sich die Cremeschnittchen des Kölner Karneval versammelt und singen Immer wieder Köln'sche Lieder. Und alle, wirklich alle sind dabei. Die Blackfuss, Bernd Stelter, Brings, Marie-Louise Nikuta, De Höhner und noch viele, viele mehr. Immer wieder Köln'sche Lieder. Morgen 20.15 Uhr bei uns im WDR. Jeder Jeck feiert anders. Ob drinnen oder draußen. Ob hier oder dort. Ob mit Stunk oder mit Bronk. Wir erzählen Kurioses, Nachdenkliches und Heiteres von den Karnevalsregionen, nicht nur aus NRW. Giesbert Baltes präsentiert die Jecksten-Jecken im JeckTV, das WDR Karnevalsmagazin. Sonntag 21 Uhr, nur bei uns.